Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt. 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 Herr Mozart ist da, eben aus Paris angekommen. Er bittet um Entschuldigung für die späte Stunde und ob er Aufwartung machen darf. Leg dich endlich hin, Sofie, ich komme da noch zu dir. Du musst ein Kamillebad nehmen. Du hast ihm das geschickt. Was soll ich mit ihm? Aber er ist verliebt in dich. Er hat dir eine Aria als Geschenk mitgebracht. Aber ich bin nicht verliebt in ihn. Just another… Also sag mir, willst du ihn oder nicht? Ja. Gut, dann schreibe ich dem Herrn Leopold einen Brief. Lass ihn in Ruhe. Ich werde die Konstanze singen. Nein, das wüsste nicht. Kinder, ich bitte euch. Kinder, ich bitte euch. Ich sage es ihm. Ich sage ihm alles, dass er für euch ein kleiner hässlicher Zwerg ist. Dann will ich einmal sehen, ob er dich noch heiratet. Das wirst du nicht, doch. Ich bring dich um. So, jetzt. Habt ihr ihn vertrieben? Bravo! Don't! Asics, don't! Don't marry a man! Don't marry a man! Never marry a man mit großen und schwarz. Never marry a man, wer dir's besorgen kann. Don't marry a man. Don't marry a man. Never marry a man, wer schwarzlich ist. Never marry a man, wer schwarzlich ist. Never marry a man, wer schwarzlich ist. Don't marry a man. Don't marry a man. Don't marry a man mit meiner schwarzlich ist. Don't marry a man, wer schwarzlich ist. Oh! Ah! Ach! Ah! Oh! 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 Ah! Oh! Und Bübchen wünscht sich so sehr, dein süßes Zwetschgal zu treffen. Dieweil ich so schreibe, schleicht der sich auf den Tisch. Ich aber gar nicht faul, kipp ihm ein Nasenstüber auf. Jetzt brennt der Schlingel noch mehr und lässt sich gar nicht bändigen. Knaller, Paller, Schnepperpall, dein Wollfall. Du hast nicht gesungen, Josefa. Mich. Der Hölle Rache kocht in meinem Herzen. Das ist so ganz normal im Geschmack. Ich, eure Muttersau, bin die Königin der Nacht. Wer einer meiner trächtet, was zu Leibe tut, ihn zerschmettere ich. Dann zerschmettere ihn. Zerschmettere ihn. Wer denn? Mozart. Was? Der hat das doch geschrieben. Der hat doch diese Musik geschrieben. Vergiftet? Er hat es selbst gesagt. Wer? Wer hat das getan? Der gehörte Ehemann mit dem Rasiermesser? Wer sonst? Der Sajeri war's. Der schlammige Hofkamp und ist dann immer eifersüchtig war, Wolfgang. Die Freimaurer waren für den Träuchern alles zu. Ach, hör doch auf mit den Dummheiten. Wien hat ihn verdüftet. Er starb an Wien. Mögel, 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 Mögel. Mögel, Mögel, Mögel. Mögel, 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 Mögel. Er schä crooked, leer und masterc emergennyt. Like mother, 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 mother! über fünfhundert unverastliche Teile … Und fast wenn ich war, ich wusste gar nicht, dass es so viel komponiert wird. Lieder! Das hätte alles liegen! Liga! Liga! Ich werde dir alle singen. Ich werde die Uraufführungen singen. Überall in Europa. Nothing. Spielt es für König und Königin? What does it mean? Nothing. Da wollte man singen. Da gibt's Applaus. Du hast der Beste, den es je gab. Du hast viel Geld für den Monat aus. Ich seh deine Zukunft. Ich seh deinen Grab. Ja, spielt man heut für den Ballon. Und man morgen in der Wasser schon. Das ganze Jahr lasst man herum. Wo fühlst du dich hin, Kindsgott? Sieh dich um. Das ganze Jahr. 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 Aaaaaaah!